Everybody dance, don't stop. I just need a minute to find out what I'm feeling, cause I'm about to go nuts. And my demons trying to say what's up. I've been waiting for this my whole life. Wanna do it again 3-4 times. Cause it's better than a dream highway with young lean. I will never get enough. So high, what a nice surprise. You're all I ever had in mind. I'm happier than sky, a big case of desire. I will never say goodbye. Ja, das Ganze hier in Yongchen hat doch viel mehr von diesem Urlaubsvibe als jetzt direkt in Pattaya City, wo alles doch ziemlich bedrückend ist. Viele Sachen sind geschlossen. Hier sind natürlich auch viele Sachen geschlossen. Aber insgesamt gesehen fällt das hier nicht so negativ auf, weil man hier halt auch diesen schönen Strandabschnitt hat. Hier auch die Soy Welcome. Da können wir jetzt mal durchgehen. Da habe ich mich ja früher im Urlaub oft aufgehalten. Ein Freund hatte da so eine Bar. Gehen wir hier auch mal durch. Hier war es natürlich immer schon sehr ruhig. Hier war nie besonders viel los. Auch zu. Hier haben sie die Straße neu gemacht. Der gute Andy auch drüber berichtet. Das Schlagloch ausgebessert. Noch lange Zeit. Baustelle.
Joey's Paradise. Das ist jetzt Enjoy Paradise. Hier auf der linken Seite müsste dann Andy's Bar gewesen sein. Das ist gar nicht mehr genau wo. Straße. Was hier? Sieht alles sehr vertraut aus und doch komplett anders. Katzen. Und hier der große Russenbunker, der sieht auch dicht aus. Hier auch vorbei. Ja, ich hoffe, das kleine Video gefällt dir. Dieser kleine Rundgang hier in Yomtien bei Pattaya in Thailand. Falls ja, dann weißt du ja Bescheid. Lass mir gerne einen Daumen nach oben da. Schreib einen schönen kleinen Kommentar. Freue ich mich immer drüber, das weißt du ja. Und ansonsten abonnieren, die Glocke drücken. Du kennst das ja alles schon. Bleib gesund, unternehmen was Schönes, so wie ich hier heute im schönen sonnigen Thailand. Lass dir nicht die Decke auf den Kopf fallen, es kommen auch wieder bessere Zeiten. Okay, dann sage ich wie immer, bis bald, dein Matthias.